Wären Rock und Pop noch eine Frage des Alters, sie wären längst Pop-Opas. Im zarten Alter von gut 50 meldet sich die britische Popband Depeche Mode zurück, um eine Welttour im kommenden Jahr anzukündigen mit 7 Konzerten in Deutschland und einem in der Schweiz und ein neues Studioalbum, das 13. Musik machen, Mensch, es ist ein Wunder, dass wir das noch hinkriegen. So lange geht das jetzt schon und wir genießen es. Da fühlt man sich ganz klein und staunt. Das ist unser Ding. Was uns immer schon stark gemacht hat, die Musik, die Auftritte, unsere Fans, die unsere Musik hören und uns die Stange gehalten haben, wohin wir uns auch entwickelt haben. Soll heißen, erst Disco-Sound, dann kamen die herkömmlichen Rockinstrumente vorübergehend in den Keller, man spielte Synthesizer. Und heute? Ich fand den Clip toll, ein kleiner Auszug, hört sich nach einer ganz guten Sache an. Also weiter schwermütiger Elektropop, Alltagsgeräusche, flehender Gesang. Bisher gibt es nur Appetithappen und keinen Namen.